Ich habe schon lange nicht mehr so Bühnenschiss gehabt wie heute. Das ist brutal. Das Schwierigste ist eigentlich, dass du nicht schon am nächsten Song, den du studierst, oh, was hat jetzt sonst der Louis der gemacht, sondern einfach situativ direkt im Song innen darauf reagieren. Wie ihr in der letzten Folge erfahren habt, ist der Louis am Tag von der Plattentaufe ausgefallen und so haben wir das ganze Konzert neu müssen organisieren. Ich kann euch eins sagen, ihr könnt mir's glauben. Es war einer der schlimmsten Tage in meinem ganzen Leben. Und nachher kommt noch das Geschenk von den Fans und eigentlich ist es so ein schöner Moment, aber es fehlt einfach einer. Ich habe zu lauter Wasser gerannt. Merci. So ein Scheissdreck. Das Geschenk hängt übrigens unterdessen im Bandraum. Danke noch einmal allen viel, viel mal. Und zwar wirklich nicht nur für das, sondern auch, wie ihr uns durch den Abend geholfen habt, wie ihr uns getragen habt. Das hat so gut getan. Wir sind zu viert auf dieser Bühne gestanden, wir mussten die Setlist abändern, wir haben die Solos aufgeteilt, der Alain und ich, und es war ein so ein krasser Abend gewesen. Ohne Louis, irgendwie hat es gleich geklappt, jeder hat 125% gegeben und eben, schlussendlich habt ihr es ausgemacht. Ihr seid Volksrocks und für das werden wir euch ewig dankbar sein.